Dumm Und wie gesagt, es wird immer schlimmer, denn die Dummheit ist unendlich groß. Diese Eigenschaft teilt die Dummheit mit dem Universum. Man könnte meinen, die Dummheit wäre das Universum, aber die Dummheit ist nicht das Universum. Die Dummheit ist einfach nur die Dummheit und das Universum ist das Universum und sonst gar nichts. Aber ich denke, das versteht sich von selbst. Das muss man eigentlich nicht weiter ausführen. Das bedarf keiner weiteren Erklärungen. Also wenden wir uns wieder dem Ausgangsthema zu. Die Menschen sind dumm und sie werden immer dümmer. So ist es und so wird es auch immer sein. Es wird so sein, denn so wie es jetzt ist, so war es schließlich immer schon gewesen. Also finden wir uns endlich damit ab. Nehmen wir das Ganze ein für allemal so hin. Denn es ändert sich ja doch nichts. Und so sehr sich die Menschen auch bemühen, der Dummheit entkommen sie jedenfalls nicht. Ganz im Gegenteil, je mehr sie nach Dingen wie Macht, Geld oder auch nur Anerkennung streben, umso dümmer sind sie am Ende. Und mittlerweile sind die Menschen ja schon so dumm, dass sie es überhaupt nicht mehr merken. Schlimmer noch, die Menschen haben mittlerweile ein so niedriges Niveau erreicht, dass sie sich sogar für klug halten. Und je dümmer sie in Wahrheit sind, umso klüger wähnen sie sich. Es ist einfach nur noch furchtbar. Es widert mich einfach nur noch an. Ein jeder glaubt daran, was er sagt. Auch die Lügen sind schon lange keine Lügen mehr, gerade dann, wenn es sich um die eigenen handelt. Denn wer beschäftigt sich schon gerne mit sich selbst? Man würde ja doch nur herausfinden, dass man nicht perfekt ist. Und um die eigenen Unzulänglichkeiten nicht ertragen zu müssen, macht man sich eben dumm. Man macht sich dumm und ist dabei glücklich. Denn wer dumm ist, der ist zugleich immer auch glücklich. Und wer glücklich ist, nun ja, der lebt einfach nur im Hier und Jetzt und weiß nichts über den Tod. Aber ich will jetzt nicht schon wieder über den Tod reden. Dafür gibt es schließlich andere Gelegenheiten. Also wenden wir uns wieder dem Ausgangsthema zu. Die Menschen sind dumm und sie werden immer dümmer. Doch was viel schlimmer ist, es gibt überhaupt keine klugen Menschen mehr. Es gibt nur noch Dumme. Das heißt, man weiß letztlich gar nicht mehr, was es bedeutet, nicht dumm zu sein. Und deshalb ist für alle die Dummheit zur Normalität geworden. Zumal man diese Dummheit als solche überhaupt nicht mehr erkennt. Denn schließlich hält sich ja jeder für klug. Doch in Wahrheit ist überhaupt niemand klug. In Wahrheit sind alle einfach nur dumm. So sieht es einfach mal aus. Die Menschen sind dumm. Da gibt es überhaupt nichts zu beschönigen. Da gibt es überhaupt nichts zu bestreiten. Also finden wir uns damit ab. Akzeptieren wir einfach das, was sich ohnehin nicht ändern lässt. Die Menschen sind dumm. Das steht einfach mal fest. Das ist quasi ein Gesetz. Überall, wo man hinschaut, nichts als dumme Menschen. Und es wird immer schlimmer. Man braucht sich doch nur mal umzusehen. Dieses ewige Gedaddel, dieses ewige Gebrabbel, dieses Gedudel, dieses unentwegte Starren auf Bildschirme, dieses Warten auf Informationen hinter Sonnenbrillen, hinter Kopfhörern, hinter Kaugummis, mit Fastfood in der einen und einer Bierflasche in der anderen Hand. So ziehen die Dummen ziellos durch die Straßen, all diese Zombies, immer sind sie auf der Suche, nach dem nächsten Kick, nach dem nächsten Fick, all dieses Gejohle, all dieses Gegröle, all dieses Gestöhne. Ich kann es nicht mehr hören, ich kann es nicht mehr sehen. Es kotzt mich nur noch an. Und dann dieses Geplapper, dieses Gelaber, dieses Blabla. Die Menschen sind doch völlig gaga oder wie schon gesagt, einfach nur dumm. Und es wird immer schlimmer, aber das sagte ich ja schon. Doch man kann es eigentlich nicht oft genug sagen, auch wenn es niemand versteht. Man muss es immer wieder sagen, die Menschen sind dumm, sie werden dumm geboren und dumm sterben sie. So einfach ist das. Ich weiß gar nicht, was es daran nicht zu verstehen gibt. Doch wenn ihr es schon nicht versteht, so glaubt mir doch einfach, die Menschen sind dumm. Sie sind schon immer dumm gewesen und deshalb werden sie auch immer dumm sein. Denn letztlich geht es ja doch nur darum, den Leuten das Geld aus der Tasche zu ziehen. Und letztlich klappt das immer. Es könnte alles so einfach sein. Wir müssten nur unsere Dummheit erkennen. Und all unser kleinbürgerliches Streben nach Geld, Macht oder auch nur Anerkennung hätte ein Ende. Alle Kriege wären mit einem Mal vorbei. Es könnte alles so einfach sein, aber es ist nicht einfach. Es ist sogar richtig kompliziert. Man kann sagen, dass es letztlich nichts Komplizierteres gibt als unsere Dummheit. Die Menschen sind dumm und sie werden immer dümmer. So leben wir hin. Zwölf Finger-Darm-Übung Im Anfang war die Scheiße und die Scheiße war bei Gott und Gott war die Scheiße und die Scheiße war im Anfang bei Gott. Alle Dinge sind aus Scheiße gemacht und ohne die Scheiße ist nichts gemacht, was gemacht ist. In der Scheiße war das Leben und das Leben war die Scheiße der Menschen. Und die Scheiße ragt in die Nichtscheiße hat keinen Besitz von der Scheiße ergriffen. Es war also die Scheiße von Gott gesandt, die hieß Mensch. Der Mensch kam zum Zeugnis, um von der Scheiße zu zeugen, damit alle an die Scheiße glaubten. Und alle glaubten an die Scheiße. Der Mensch war nicht die Scheiße, er sollte lediglich von der Scheiße zeugen. Das war die wahre Scheiße, die alle Menschen ernährt, die in diese Welt kommen. Die Scheiße war in der Welt und die Welt ist aus Scheiße gemacht. Aber die Welt erkannte die Scheiße nicht. Die Scheiße wurde Eigentum des Menschen. Doch die Menschheit würdigte die Scheiße nicht. Doch die sie würdigten, denen gab die Scheiße Macht. Die Scheiße gab ihnen die Macht, Kinder der Scheiße zu werden. Sie hatten lediglich an den Namen der Scheiße zu glauben. Die Scheiße gab denen Macht, die weder aus dem Blut noch aus dem Willen des Fleisches noch aus dem Willen eines Menschen, sondern allein von der Scheiße geboren sind. Und die Scheiße wurde Fleisch und wohnte unter uns. Und wir sahen die Herrlichkeit der Scheiße, eine Herrlichkeit voller Gnade und Wahrheit. Der Mensch gibt Zeugnis von der Scheiße ab und ruft. Dies war die wahre Scheiße, von der ich gesagt habe, nach mir wird die Scheiße kommen, die vor mir gewesen ist. Denn die Scheiße war früher da als ich. Und von der Fülle der Scheiße haben wir alle genommen, Gnade um Gnade. Denn das Gesetz ist durch die Scheiße gegeben. Die Gnade und die Wahrheit sind aus der Scheiße entstanden. Niemand hat die Scheiße je gesehen. Der Mensch, der Gott ist und in den Arsch der Menschheit kriecht, der hat die Scheiße uns verkündigt. Der hat die Scheiße uns verköstigt. Danke.